Rudolf Kleinrogge, gebürtig Friedrich Rudolf Klein, war ein deutscher Schauspieler der 1920er und 1930er Jahre. Leben Rudolf Kleinrogge wurde als Sohn eines Kriegsgerichtsrates geboren und absolvierte neben seinem Studium der Kunstgeschichte die Schauspielschule von Hans Siebert. 1909 debütierte Kleinrogge in Halberstadt, in den folgenden acht Jahren trat er an diversen weiteren Bühnen der deutschen Provinz wie Kiel, Dresden, Düsseldorf, Aachen, München und Nürnberg, wo er gelegentlich auch inszenieren durfte, auf. 1917 kam er mit seiner damaligen Frau, der Schriftstellerin und späteren Drehbuchautorin Thea von Habu, nach Berlin und gehörte den folgenden sechs Jahre dem Ensemble des Lessing-Theaters an. Nachdem die Beziehung zerbrach, ging Thea von Habu eine neue Verbindung mit Fritz Lang ein. Sie machte die beiden miteinander bekannt und sorgte dafür, dass Kleinrogge verschiedene Rollen in Langs Werken erhielt. Unter Langs Regie spielte er einige seiner bekanntesten Rollen, wobei er häufig in Schurkenrollen besetzt wurde, in Langs beiden Dr. Mabuse-Filmen verkörperte er jeweils den titelgebenden Superverbrecher, in Die Nibelungen war er als Hunnenkönig Etzel zu sehen, und in Metropolis spielte er den verrückten Wissenschaftler Rotwang. Nach dem Krieg versuchte Kleinrogge über den Kontakt zu Fritz Lang wieder für Filmrollen engagiert zu werden. Lang fand jedoch keine passende Rolle für ihn. Stattdessen besann sich Kleinrogge wieder seiner Anfänge an der Bühne und wurde ein 1949 Fünfzigstel mehrfach vom Grazer Landestheater verpflichtet, sowohl als Schauspieler als auch als Theaterregisseur. Kleinrogge trat Ende 1949 in dem Tropenstück »Dschungel« und einen Monat später in Hauptmanns Traumdichtung »Elga« und inszenierte im selben Jahr 1950 das Lustspiel »Der Mann mit den grauen Schläfen«. Gastspiele führten ihn unter anderem ins nahegelegene Leoben und nach Mürzzuschlag. Von einem Schlaganfall, den er eines Nachts erlitt, erholte er sich nicht mehr. Er starb am 29. Mai 1955 in Wetzelsdorf bei Jagerberg auf seinem Landgut, das er 1943 von seinem Bruder überschrieben bekommen hatte und welches in den 80er Jahren abgerissen wurde. Kleinrogge war viermal verheiratet. Mit Gerda Melchior, Margarete Neff, Thea von Habu und Mary Johnson. Eine Stieftochter aus erster Ehe war Hilde Finkelnburg. Als »Halbjüdin« im Nationalsozialismus gefährdet, wurde sie von Kleinrogge und Thea von Habu mit dem Tarnnamen Ela Elborg und einem gefälschten Arie-Nachweis versehen. Aus der Ehe mit Mary Johnson entstanden eine Tochter, Karin, und ein Sohn, Egil Hartmut. Kleinrogge wurde am Steinfeldfriedhof in Graz, Friedhofgasse 33 begraben, das Grab 1990 aufgelassen.